Zahnpflege bei Katzen wird in seiner Wichtigkeit immer noch unglaublich unterschätzt. Gesunde Zähne bedeuten nicht nur weniger Zahnprobleme und keinen Zahnverlust. Sie können auch schwerwiegende Krankheiten verhindern. Warum das so ist und ob Zahnpflegespielzeug wirklich dabei helfen kann, die Zähne deiner Katze zu schützen, erfährst du in diesem Video. Seit ein paar Monaten findest du in unserem Shop Zahnpflegespielzeug der verschiedensten Arten. Vom einfachen Stick über Katzenminzevögelchen bis hin zu Federkugeln und Spielbällen. Und sie alle haben eines gemeinsam. Sie sollen die Zähne von Katzen pflegen. Aber warum ist das überhaupt nötig? Genau wie bei Menschen brauchen Katzenzähne regelmäßige Pflege. Sonst lagert sich mit der Zeit Plagg, also Zahnbelag, auf den Zähnen der Katze ab. Wird dieser Belag nicht regelmäßig entfernt, entsteht daraus Zahnstein, der Ausgangspunkt für viele Zahnerkrankungen ist. Die im Zahnstein enthaltenen Bakterien greifen dabei das Zahnfleisch an und verursachen schnell schmerzhafte Zahnfleischentzündungen. Wird an diesem Punkt nicht schnell gehandelt, breitet sich die Entzündung auf den gesamten Zahnhalteapparat und sogar die Zahnwurzel aus, was zu eitrigen Infektionen und Zahnwurzelabszessen führen kann. Das tut schon beim Zuhören weh, oder? In der Folge verlieren die Zähne langsam ihren Halt und fallen aus. Im besten Fall nur mit etwas Schmerzen und ohne weitere gesundheitliche Folgen. Allerdings kann es genau solche weitreichenden gesundheitlichen Folgen geben. Leider bleibt es häufig bei Zahnerkrankungen nicht bei Entzündungen im Mundraum. Die entstehenden Bakterien und sich daraus entwickelnden giftigen Schadstoffe können sich im gesamten Körper der Katze ausbreiten und in die Blutbahn gelangen. Das kann Erkrankungen von lebenswichtigen Organen zur Folge haben, allen voran Nieren, Leber und Herz. Daraus können lebenslängliche Beeinträchtigungen entstehen. Im schlimmsten Fall führt das sogar zum Tod einer Katze. Wie bleiben die Zähne sauber? Leider ist es ein weit verbreiteter Irrglaube, dass industriell hergestelltes Trockenfutter den Zahnbelag entfernen könnte. Sogar das genaue Gegenteil kann der Fall sein. Denn das häufig getreidehaltige Futter zerbröselt, bleibt zwischen den Zähnen hängen und sorgt dort dann selbst für die Bildung von Zahnstein. Auch mittelmäßiges oder gar minderwertiges Nassfutter führt leicht zu kohlehydratreichen Ablagerungen an und zwischen den Zähnen, was genauso für Zahnbelag sorgt. Wildkatzen in freier Natur ernähren sich grundsätzlich anders. Sie fressen größtenteils rohes Fleisch, das sie samt Sehnen mit ihren Zähnen durchtrennen müssen und sie kauen Fleischreste von Knochen. So pflegen sich die Zähne quasi von selbst. Bei domestizierten Katzen wird meistens leider eher reagiert als vorgesorgt. Häufig in Form einer regelmäßigen Zahnsteinentfernung beim Tierarzt. Diese ist zwar durch die Vollnarkose alles andere als gesund, aber leider auch relativ alternativlos, wenn sich erst einmal zu viel Zahnstein gesammelt hat. Deshalb ist aber Aktion besser als Reaktion. Aus diesem Grund ist es nämlich wichtig, vorzusorgen, anstatt erst zu reagieren, wenn schon medizinisch eingegriffen werden muss. Mit hochwertigem Futter ohne Getreide und Zucker schaffst du als Katzenhalter eine gute Grundlage. Auch solltest du bei Tierarztbesuchen immer gleich die Zähne mitchecken lassen. Darüber hinaus hast du aber die Möglichkeit, der Bildung von Zahnbelag zusätzlich entgegenzuwirken. Eine sinnvolle Möglichkeit dafür ist der Einsatz von Zahnpflegespielzeug. Wie funktioniert das? Zahnpflegespielzeug besteht in der Regel aus Silverwein, das auch japanische Katzenminze genannt wird. Das Spielzeug hat dadurch einen äußerst betörenden Geruch für Katzen und verleitet sie nicht nur zum Spielen, sondern auch dazu auf dem Spielzeug herumzukauen. Durch die raue Oberfläche wird beim Kauen auf dem Spielzeug Zahnbelag von den Zahnoberflächen abgetragen, der sich so gar nicht erst zu Zahnstein verfestigen kann. Dadurch kann das Zahnpflegespielzeug einen wichtigen Beitrag dazu leisten, dass die Zähne deiner Katze lange gesund bleiben und sich keine Folgekrankheiten aus Zahnerkrankungen entwickeln. Und darüber hinaus ist es natürlich vor allem eins, Spielzeug, mit dem sich wunderbar spielen und toben lässt. Besonders beliebt ist bei uns zum Beispiel der Silverwein Spielball, der zusätzlich mit einer Katzenminzekugel gefüllt ist und dem man perfekt hinterherjagen kann. Außerdem findest du auf knuddeldikatz.de Vögelchen aus Katzenminze und Silverwein, eine Federkugel, die offensichtlich erschreckend kitzeln kann, Zahnpflegesticks, einen Federwedel und noch einige Zahnpflegespielzeuge mehr. Wir verlinken dir alles unter dem Video in der Beschreibung und in den Kommentaren. Wie du sicher weißt, sind Katzen ziemlich gut darin, Schmerzen zu verstecken und das gilt natürlich auch für Zahnschmerzen. Wenn du deshalb jetzt noch wissen willst, woran du zuverlässig erkennen kannst, dass deine Katze unter Schmerzen leidet, dann klick jetzt auf das Bild links, um dir unser Video zu diesem Thema anzusehen. Und wenn dich interessiert, welches hochwertige Katzenfutter eine super Grundlage für gute Zähne und die allgemeine Gesundheit von Katzen ist, dann klick jetzt noch auf das Bild rechts und sieh dir unser Video zum The Good Stuff Katzenfutter an und finde heraus, was dieses Futter so besonders macht.